Moin Moin und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge Dead by Daylight. Wir sind hier wieder als Killer unterwegs und wir schnappen uns die Nurse und schauen mal, ob wir wieder ordentlich durchrasieren können. Ja, Barbecue und Chili, Nurse Calling, Monitor and Abuse und Strider ist absolute... Ja, ich spiele halt einfach immer so. Das ist einfach... die sind für mich gesetzt. Strider ist der einzige Wackelkandidat. Ja, aber ganz ehrlich, das ist so stark mittlerweile. Es ist einfach nur krass. Also, ich werde so schnell nicht von Strider weggehen. Und ja, ich würde sagen, wir springen so auf die Map. Haben wir irgendwelche Blutpunkte? Ah, schau an, wir haben Blutpunkte-Items. Haben wir auch einen Survivor-Pudding jetzt hier. Nice, Survivor-Pudding nehmen wir mit. Und dann sehen wir uns gleich auf der Map. Und damit herzlich willkommen auf Red's Job Outer Haven Wreckers. Ja, eine Map, die sehr Survivor-lastig ist, aber als Nurse fällt das ja und zum Glück nicht so auf. Weil wir einfach unseren Blink haben. Hier ist schon mal... Ich wollte es gerade sagen, ich habe jemanden meckern hören. Nice. Das ging flott. Dann schauen wir jetzt gleich mal durch Barbecue und Chili. Oh, hier ist auch noch kleiner Close. Das ist ja schön. Sie blockt auch nicht. Das hätte sie vielleicht sogar geschafft mit einem ordentlichen Block. Jetzt schauen wir mal, wo sie ist. Nicht mehr hier. Sie ist da. Okay. 2 sind hier. Das ist ja verrückt. Und wir hören den Bill. Der andere darf ruhig geholt werden. Wir holen uns jetzt einen Bill. Der nach links gelaufen ist. Hi. Dafür hat er Dead Hard. Okay, der andere lässt sich sterben. Was ist denn los mit diesen Survivern heutzutage? Nichts mehr gewöhnt. Hi. Und dafür hatten wir einfach Strider. Der erste Kill ging auf Strider. Der zweite Kill ging auf die Couple von Strider. Oder halt Hook. Jetzt erstmal, ne? Kein Kill. Schauen wir jetzt einfach mal durch Barbecue Chili, wo wer ist. Wir sehen hier schon. Okay. Der Detektiv rennt hier rum. Schwuppdiwupps. Das müsste eigentlich... Ich habe ihn nicht gehittet. Okay. Das ist ja verrückt. Und er hat sich instant gehealt. Mann, Mann, Mann. Und er hat einen D-Strike. Ganz schön frech, der Kerl. Ah, damit hätte ich rechnen müssen. Das war dumm. Das war mal wieder so ein dämlicher Flick einfach. Er geht nach links. Da vorne läuft er rum. Wie ist der da rechts zwischen Generator und mir durchgekommen? So, jetzt holen wir uns mal einen D-Strike ein. Fangen wir uns den D-Strike ein. Das klingt immer wie bei so einem Tripper oder so. Aber es ist ja auch scheiße, der D-Strike. Mann, ey. So, weiter geht's. Ich folge dir, kein Problem. So. Zack, bumm. Haken. Nehmen wir den da hinten, komm. Dann haben wir mehr von Barbecue und Chili hoffentlich. Und trotzdem, dass der ist so schlecht, was sie anging, haben sie schon 2 Generatoren. Ich bin überrascht tatsächlich. Klar, 2 Generatoren ist jetzt wirklich nicht die Welt, aber das ist so schlecht. Wir schauen auf den Boden, wir schauen auf den Boden. So, jetzt laufen sie vorbei. Hi. Nummer 1, er hat der Tat, wir müssen dran denken. Wir müssen den zweiten Blink verzögern. Mal gucken, ob wir es hinkriegen. Haben wir hingekriegt. Wunderbar. Da bringt jetzt sein Dead Hard gar nichts, mein Freund. So. Solche Sachen halt immer merken, welcher Survivor das ist und dann halt wissen, wie er ihn countert. Den Perk. Aber es ist, also Dead Hard ist eigentlich echt so easy auszuhebeln. Das ist schon fast traurig. Deswegen bin ich auch mehr der Fan von Lupe. Wenn man ihn einlösen kann, oder einsetzen kann, meine ich, den Perk, dann ist er einfach unfassbar stark. Deswegen bin ich mehr da der Fan davon. Ich habe sie links gesehen. Hi. Und das Witzige ist, die Nähe haben wir bisher noch kein einziges Mal gekriegt. Die versteckt sich immer super. Aber er legt sich genau unter den Haken, das finde ich geil. Ihr seht ja, wie ich generell immer dieses 180-Flicken einfach counter. Ihr macht einfach kurze Blinks, kurz hinter den Survivor. Dann ist alles cool. So,
Links ist angehittet, die Nähe läuft rechts rum. Interessant. Dann gehen wir jetzt mal rechts rum. Schau mal, vielleicht sehen wir es ja durchs Fenster. Ich habe sie nicht gesehen. Vielleicht hat es auch Barbecue und Chili gefaked. Der Ding ist jetzt hier gerade entlang gelaufen. Na, wie heißt er? Der Bill? Hi, Bill. Und jetzt ist die Frage, wo ist... Oh Mann, okay. Die lassen sich einfach alle sterben. Schauen wir mal, ob wir mit Barbecue und Chili sie überhaupt sehen, aber ich vermute nicht. Und dann können wir sie nicht mal aufhängen. Sie wird dann einfach durch die Luke abhauen. Das ist schon echt fett. Okay, wir sehen sie. Nice. Sie macht halt ein Totem weg in aller Ruhe. Nach links ist sie weg. Hi. Den ersten hat sie uns geschenkt. Sie klappt die Palette nicht runter. Immerhin clever. Frag mich nicht, wie ich das jetzt wusste. Das war einfach nur Glück. Ich habe einfach nur geschätzt jetzt durch das Auto durch. Ich hatte keine Ahnung, was sie jetzt macht. Ob es jetzt nach links oder nach rechts geht. Ich habe es einfach probiert. Manchmal hat man auch einfach nur Lack. Und da haben wir sie. Weil sie hätte jetzt überall sein können, ne? Ich habe den Blink hier gefailt hinter das Auto. Der war zu kurz. Und dann kann es sein, dass sie entweder hier rumläuft oder hier rumläuft. Und dass sie hier diesen Bogen läuft, damit habe ich, um ehrlich zu sein, kaum gerechnet. Das war jetzt einfach nur hier so kurz durchgeblinkt und dann stand sie halt echt zufällig einfach da. Sie wusste wahrscheinlich selber nicht genau, was sie machen soll. In dem Moment ist dann einfach vom Auto geradeaus nach hinten gelaufen. Ja, aber lief sehr gut. Vielleicht ein bisschen wenig Blutpunkte. Jetzt schauen wir mal. Nur 60.000, glaube ich. Ja, naja. Na, getrollt hat er nicht, aber ich will da gar nicht diskutieren. Die sind sowieso on Rampage mit ihren Missgabeln unterwegs. Deswegen ignorieren wir das mal. Wir machen einen Cut und sehen uns auf der nächsten Map. Und damit herzlich willkommen auf Gashaven in Autohaven Wreckers. So. Auch wieder mal eine Map. Sehr survival-lastig, aber ja, als Nurse eher uninteressant. Das sind eher so die guten Maps. Nurse hat tatsächlich ganz andere schlechte Maps als die meisten Killer. Was hat sie gemacht? Und auch das war mal wieder Strider. Einfach abwarten und Tee trinken. Bis wir dann hören, genau, also wir hören ja genau, wo sie sind. Ja, Strider ist einfach Strider. Strider ist einfach krass. Ohne Strider macht es einfach keinen Spaß. So. Hallihallo, natürlich sehe ich dich. Ganz schön mutig, dass du da so stehen bleibst. So, Nummer 1 haben wir. Jetzt schauen wir aber mal, die andere war da hinten. Ich will eigentlich nur sie. Dead Heart. Können wir uns merken. Blutige, ich weiß gar nicht, wie sie heißt, hat Dead Heart. Oh, nice gemacht. Aber es hilft dir nicht. So. Anima hat Dead Heart. Okay. So, der andere wurde schon geholt. Was uns tatsächlich so ein schneller Anhook gibt uns meistens die Chance, dass wir ihn schneller wieder finden. Aber natürlich macht er jetzt hier auch Generatoren und wurde gehealt. Also es ist schon schlecht für uns. Der andere ist close, das weiß ich, aber wir gehen mal dahinter. Obwohl eigentlich ist es Quatsch, ne? Ich nehme die blutige Fang, damit wir uns gleich mal in die D-Strike einfangen. So, gleich mal D-Strike. Lady Confident, das stimmt, aber gut umgesetzt hat sie es nicht. Naja, schauen wir mal. Und sie hat ihn gefailt, den D-Strike. Wunderbar. Hat sich das Drehen mal wieder gelohnt. Und wir sehen sie natürlich. Wir schauen nur so, als hätten wir es nicht getan. Und schauen gleich mal close. Wow! Wir sehen sie natürlich, aber wir tun natürlich so, als hätten wir es nicht getan. Was? Wie konnte ich das jetzt so krass verkacken? Ich habe voll die Orientierung verloren. Das war übel. Also das war richtig übel. Jetzt schauen wir mal, wo sie hingeht. Links von mir ist die Fänge. Die heben wir nicht auf. Die lassen wir liegen in der Palette.
Okay, sie hat's gut angefaked. Die wusste, dass ich Nurse Calling noch die Laufrichtung sehe. Das war sehr gut. Man sieht ja, kurz nachdem sie den Heal abgebrochen hat, sieht man noch die Laufrichtung vom Survivor. Oh, der war auch nice. Und, ja. Ach, die gehören zusammen. Jetzt check ich's erst. Lady Luck und Lady Confident. So. Und hat quasi somit die Laufrichtung angefaked. Und ist dann aber in die andere Richtung weggesprintet. Das war echt clever. Das kann man sich mal merken als Juke, als Survivor. Um solche Perks auszunutzen, wenn man halt weiß. Gut, wer spielt heutzutage ohne Nurse Calling, sind wir mal ehrlich. So, die anderen sind wieder close, aber das ist uns nicht egal. Wir holen uns sie. Anima mit Dead Hard. Und jetzt habe ich sie aus den Ohren verloren, weil... aus den Ohren verloren ist eigentlich ganz richtig, ja. Weil sie da hinten so gestöhnt hat. An welchem Gen war denn noch jemand? Oh, wow, was? Echt? Das war ja krass, dass du den gleich hier healst. Also das war echt frech. Lady Confident ist jetzt ein Stück zu much, würde ich sagen. Ist einfach zu confident. Ich hänge sie auf, dann die andere. Und dann schauen wir mal. Ja, die liegt in der Palette. Dann lassen wir sie liegen. Die anderen müssen sie erst healen und wie gesagt, wir slowen sie ja dadurch. Wenn wir jemanden jetzt finden durch Barbecue Chili... Nein, sie sind alle da. Okay, das ist krass. Sie lassen wir auf jeden Fall liegen. Wir werden sowieso nur gestunt. Aber wir campen jetzt so ein bisschen und patrouillieren hier. Weil, wie gesagt, das sind sowieso alle close. Das wissen wir. Durch Barbecue und Chili und... Ja, okay, sie wird geheilt, nice. So, die Claudette holen wir nicht. Dann tunneln wir eben... Oh, nice gemacht, nice gemacht. Lady Confident, ich weiß auch nicht. Allein der Name, deswegen diese irgendwie dauert sie nicht. Ich weiß, das ist doof. So. So. Nun gut, Nummer 1 ist tot. Jetzt schauen wir mal, was wir mit Nummer 2, 3, 4 anfangen. Wo sind sie überhaupt? Sie müssen jetzt irgendwie sichtbar sein. Sie sind am anderen Ende der Welt. Das Einzige, was jetzt gefährlich sein kann, ist der Chen da hinten. Ansonsten ist ja nichts. Das heißt, wir kontrollieren den Chen jetzt einmal. Hallo? Hier ist auch keiner. Okay, also ist der Survivor, der da hinten rumläuft, uns vollkommen egal. Und wir suchen jetzt mal nach Nurse Calling Triggern. Jawohl. Nein. Die Scratch Marks haben die verraten und dass der Chen an war. Der war nämlich gerade noch nicht an. Oh, nett. Dead Hard! Oh, das war doch eh ein Fail-Hit von mir. Sie hat Dead Hard benutzt. Obwohl, vielleicht hätte er dann sogar getroffen ohne Dead Hard, ne? Weiß man nicht. So, haben wir. Wer ist da hinten unterwegs? Oh, der hielt sich. Hallo. Lady Lucky hängt, glaube ich, jetzt auch schon oft. Dann hängen wir die noch auf, dann ist sie auch gleich tot. Schauen wir mal. Jo, wunderbar. Der andere rennt da hinten rum. Das ist uns jetzt aber auch erstmal wurscht. Wir hängen sie noch schnell auf und dann sehen wir nochmal durch Barbecue Chili. Und Anima verblutet schon mal gemütlich am Haken. So, der ist nach links gelaufen. Jetzt schauen wir mal, ob er gefaked hat. Was treibt er so? Ne, er läuft immer noch nach links. Alles klar. Wir blinken uns direkt zu ihm. Und schauen einfach mal. Hallihallo. Okay, sie hat keinen Bock mehr. Dann hauen wir sie eben um. Und hängen sie auf. Tülü, tülü. Ja, sie wusste wahrscheinlich einfach, dass halt da auch nichts in der Nähe war, ne? Doch, die Palette eigentlich. Nach dem Hit hätte sie easy die Palette ziehen können. Schauen wir mal, ob sie die 4% hat. Und ansonsten war das wieder eine schöne, schnelle Runde. Und wir hängen wie immer bei der Nurse, oder fast immer, ein drittes Game ran. Das ist schon krass eigentlich. Oh, ich habe gar keinen Blutpunkte-Gedöns mitgenommen. Ich bin ja doof. Eigentlich hätte ich sie liegen lassen müssen, um das zu beschleunigen, bis sie da hinten tot ist. Ne, Quatsch, stimmt nicht. Wenn sie es versucht hätte zu springen, dann würde das Struggle länger dauern. So, wenn sie jetzt nicht verblutet und nicht das Struggle aktiviert, dann stirbt sie instant. Also Anima muss jetzt sterben und dann stirbt sie auch instant. Dann geht es schneller vorbei.
So, jawohl, wunderbar. Ryo-Sin, versuch deinen Sprung, versuch dein Glück. Obwohl, der hat bestimmt eh keinen Bock mehr auf nix. Spring mir in die Arme, Kleines. Hat nicht die 4% und somit sind wir durch. Jawohl. Sehr, sehr geil. Lief ganz gut. Also okayisch. Hätte besser laufen können, aber hat schon gepasst so. Die Claudette war der Einzige, die Spells gespielt hat. Ansonsten, der Rest war irgendwie wie so aufgescheuchte Hühner. Es waren 2 Pips, wunderbar. Wie viele Blutpunkte waren es denn überhaupt? Ich habe ja keinen Doppelblutpunkte dabei gehabt, das war ein bisschen doof. Ah, okay. Hätten wir 100.000 gehabt, war jetzt auch nicht so überragend. Aber okay. Ja, ich mache hier nochmal einen Cut. Diesmal denke ich dran, das machen wir jetzt zusammen, sonst vergesse ich es wieder. Dass wir unser Survivor-Pudding hier reinschmeißen. Mann, ey. Ich mache hier einen Cut und wir sehen uns gleich auf der Map. Und damit herzlich willkommen auf Wreckers Yard in Autohaven Wreckers. Ja. Auch eine eigentlich okay Map für uns. Und wir gucken mal. Wir finden doch bestimmt gleich wieder jemanden auf Anhieb. Ich habe echt angehört. Egal. Ich bin mir diesmal nicht ganz so sicher wie beim letzten Mal. Hier nicht, da auch nicht. Wo habe ich es hingetan? Vielleicht ja hier. Hallo. Hä? Ich konnte mich tatsächlich nicht bewegen, seltsamerweise. So. Erste Gen ist fertig. Das ist schlecht, weil bestimmt jetzt gleich macht's plopp plopp. Dann sind die anderen 2 Gens fertig. Das heißt, wir haben jetzt schon mal Druck. Wir haben ziemlich lange gebraucht, bis der erste down war. Aber gucken wir mal, ob wir es irgendwie mit den Standardsachen ordentlich unterbinden können. Hi. Ja, natürlich habe ich dich gesehen. Lass dich sich manchmal einbilden. Das ist echt verrückt. So, damit hat sie nicht gerechnet. Und wir holen uns jetzt die D-Strike ab. D-Strike, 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 D-Strike. Okay. Sie läuft rechts. Palette. Palette voll gewastet. Gut, ist ja bei uns eh wurscht. So, und da haben wir sie. Nummer 2. So, der andere wurde gehealt. Das ist maximal ein Generator gemacht worden. Das ist super. Mir wäre es aber lieber, wenn wir alle beschäftigt bekommen. Wenn gar keiner mehr Generatoren macht. Der andere macht so ein Totem. Oh, das war zu kurz gesetzt, der Blink. Und das ist eine ganz komische Troller da. Den Skiller habe ich auch noch nie gesehen. Keine Ahnung, welcher Char das ist. Der andere wurde geholt, das ist okay. So. Okay, jetzt ist die Frage, springt sie raus oder bleibt sie da drin? Sie springt raus, alles klar. Und somit ist sie down. Da haben wir Matrix und wie gesagt, ja, der andere wurde jetzt nicht mal gehealt. Das heißt, sie setzen ihren Fokus. Doch, er wurde gehealt. Okay, also wie immer, einer macht Generatoren. Die anderen 3 sind beschäftigt, aber wir wollen 4 beschäftigen. Nicht 3, 4. Schauen wir mal, der andere, die machen jetzt Zweitgeneratoren. Das müssen wir definitiv stoppen. Dann war es die einzige Info, die wir bekommen haben. Und der wurde geploppt. Okay. So. Verrückter Flick gerade. Mit der Maus. Oh, das habe ich vergeigt. Ah, der Hit war scheiße. Ich dachte, mit Glück läuft sie uns rein. Ist sie nicht. Und sie hat es echt drauf, einfach zu verschwinden. Da ist ein Bluttropfen. Hi. Haben wir. Wenn er, also ihr seht schon, es ist halt, wenn einer konstant Generatoren macht, weil wir die zu langsam downen,
dann haben wir halt echt tatsächlich auch ein Problem, ne? Dann wird das Game auch mal knapp. Hier ist keiner. Es ist die Frage, ist er schon am Chen? Ist er schon am Haken? Bestimmt. Heilt sich der andere noch? Oder sitzt er am Chen? Der macht einen Chen, glaube ich, ne? Der hat sich nicht gehealt. Ja, doch, da ist er. Hi. Sie ist tatsächlich nach rechts gelaufen, damit habe ich überhaupt nicht gerechnet. Matrix hat wieder mal einen Hit. Und ist jetzt, wohin? Da, hi. Dead Hard. Gut zu wissen. Oder was war das? Ah ne, es war Lethal. Ah, Lethal. Der andere wurde geholt. Zack. Wir haben gesehen, dass da eine Mech steht. Die Mech würde ich auch gerne auch mal unter die Lupe nehmen. Einfach, um mehr Zeit zu uns zu verschaffen. Jetzt hängen wir sie auf. Jetzt muss ich die Mech nämlich auch noch heilen. Und sie haben ja schon 3 Generatoren gemacht, was echt uncool ist. Okay, ja, jetzt haben wir alle gut beschäftigt. Das ist doch schon mal nice. MR-Lock ist down und wir unterbrechen jetzt den Gender. Wir müssen warten. Jetzt können wir aufladen, dass wir einfach straight hinkommen. Gut gemacht. Also auch sehr schlecht von mir. Schon wieder Matrix. Was ist denn los mit ihm? So. Ich habe hier rechts von mir noch jemanden gehört. Zack. Der faked uns nur. Doch nicht? Okay, interessant. Der andere geht gerade zum Heal. Der will Matrix helfen. Den haben wir gerade noch aus dem Augenwinkel gesehen. Ich habe nur keine Ahnung, wo er ist. Fuck. Schlechter hätte es nicht laufen können. Holen wir uns den Stun oder lassen wir ihn liegen? Oh, Gott sei Dank. Matrix ist down. Wir gucken mal, wo die anderen sind. Der andere wurde gehealt. Also normal keinen Generator gemacht. Der ist noch gar nicht down, okay. Der macht ein Totem. Campen wir jetzt dann? Wenn der ein Totem macht? Oder checken wir trotzdem den Chen? Komm, wir checken trotzdem den Chen. Ein Totem in so einer Situation machen, das ist auch echt unüberlegt. Der andere war wirklich noch close. Wie wir es gedacht hatten. Hi, Mac. So, und jetzt? Hä? Du hast doch noch nie mal gehört, dass ich einen Blink aufgeladen habe. Wie willst du mich denn da faken? Das musst du hören. Und dann faken. Hören, mein Freund. Naja, da verhängt er jetzt. Und ich habe mir eingebildet, ich habe was husten hören links neben mir. Ich bin mir nicht sicher. Jetzt schauen wir mal, Barbecue Chili. Einer ist da. Einer ist close. Also Mac wird direkt geholt. Der andere ist weggelaufen. Ja, hier ist einer close. Die sprechen sich gerade ab. Ich habe definitiv was links von mir husten hören hier. Ich habe keine Ahnung wo. Aber der andere, der ist so seltsam in die Richtung gerannt, der wollte mich einfach nur ablenken. Bin mir hundertprozentig sicher. Genauso wie das. Das war nur ein Ziel, mich abzulenken. Gut gemacht. Nicht schlecht. So, ich meine, umgebracht haben sie sich jetzt damit trotzdem. Keine Frage. Wir müssen dran denken, D-Strike. D-Strike, D-Strike. Ich höre dich. Nicht die Strike, ich meinte Dead Hard, aber das hat sie diesmal gar nicht gezünden. Also, keine Ahnung wieso, aber jetzt ist sie tot, das heißt, wir müssen gar nicht in den Keller laufen. Wäre immer wichtig dran zu denken und wir blinken dann direkt zu dem Chen, der quasi wahrscheinlich schon fertig ist. Oh, oder wir blinken zu dem, der sich da hinten hielt. Ist nur die Frage, wohin ist. Na gut, kommen wir damagen und gehen zum anderen Chen. Na, der macht wahrscheinlich gleich plopp. Bin ich mir ja schon fast sicher. Hallo.
keins zu Hause. Okay, habe ich mich mal wieder getäuscht. Gut, wir machen den kaputt. Wir können ein paar Paletten kaputt machen, weil aktuell haben wir Zeit dafür. Einfach Punkte sammeln. Ich wüsste nicht, was sie groß machen sollen. Wenn sie den Chen da hinten gemacht haben, wäre es natürlich kacke. Ich glaube nicht. So ein bisschen angefangen, okay, aber... Mehr auch nicht. Wir damagen den. Und bestimmt ist sie hinter der Treppenmauer hier, ne? Nee. Okay. Keine Sau da. Die müssen wir halt jetzt erstmal finden. Das ist ein bisschen kritisch. Hier ist niemand. Der andere war hier hinten. Der hat weitergemacht. Okay, gut zu wissen. Jetzt ist nur die Frage, wo. Wenn, dann ist er hier raus. Ja. Hi. Diesmal hat er das verstanden, aber ja. Wenn ich dich reade, dann kann das nicht funktionieren. Oh, okay. Diesmal hat er es nicht probiert. Er ist runtergedroppt. Aber wohin? Er ist ultra weit weg. Hat er Balanced Landing gehabt? Ja, wir müssen ihn eigentlich gleich wieder hören. War da gerade ein Heal hinterm Generator? Hat er sich hinterm Generator gehealt? Das ist eigentlich auch mal eine ganz geile Idee. Muss ich mal sagen. Aber hat er nicht gemacht. Nun gut. Es zieht sich jetzt. Es zieht sich jetzt. Ich spiele jetzt zu stealthy. Ich meine, das ist ja ein gutes Recht. Weil, wie gesagt, ich habe schon oft betont, das ist der einzig wahre Weg, gegen den Nurse zu spielen. Aber es ist auch der nervigste. Weil einfach nichts vorangeht hier. Oh oh. Da haben wir zu lange rumgetrudelt. Oh nein, ich habe dich nicht gesehen. Quatsch. Und dass er nicht gleich rausjumpt, verstehe ich auch nicht. Da hätte ich ihn nicht fangen können. Na gut, da rechts haben wir einen Haken und dann... Ja, dann was machen wir mit dem Stalker? Ah nee, warte mal, den Stalker haben wir auf der Hand, oder? Auf der Schulter, meine ich. Nummer 1. Rechts rum? Okay. Das war ein guter Blink, aber ich wusste nicht genau, wo sie ist. Das war schlecht. Also dadurch wurde es wieder schlecht. Jetzt schauen wir mal. Sie ist da oben. Und damit haben wir wieder eine 4K. Wunderbar. Ich bin mal gespannt, wie es jetzt dann in den interessanten Rängen wird dann. Also so ab Rang 5, was zumindest früher so, hat man dann doch eine sehr starke Leistungssteigerung von den Survivern gespürt. Ich bin gespannt. Vor allem dann wird es von Rang zu Rang wird es tatsächlich schwerer. Das war eine ganz schön matschige Angelegenheit da hinten, ey. Heiliger Bimmer. Und auf Rang 1 ist dann die Nurse auch nicht mehr ganz so easy. Also es ist dann so eine Sache. Da war die Luke tatsächlich im Kellerhäuschen. Ihr habt sie gehört gerade, ne? Wiep. So. Hätte auch ins Auge gehen können quasi. 2 Pips. Wunderbar. Wie immer. GG. Und wie viele Blutpunkte waren es? 90.000 ist okay. So. Dann machen wir jetzt hier aber Feierabend. Jetzt haben wir auf jeden Fall wahrscheinlich die 30 Minuten gesprengt, leider. Aber ich hoffe, euch hat es gefallen. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal. Schreibt mal rein, ob ich nur noch Nurse spielen soll. Habe ich schon so oft gefragt. Keine Ahnung. Schreibt einfach mal, welche Killer ihr sehen wollt. Und ja, dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. In diesem Sinne, haut da rein, habt viel Spaß und ciao.